Weit Blick und Mut, das muss man vor allem in der Politik beweisen. Und genau das zeichnet die junge ÖVP seit über 70 Jahren aus. Wir waren die Ersten, die bereits 1985 den Beitritt Österreichs zur europäischen Gemeinschaft gefordert haben. Seither setzen wir uns für ein starkes Europa ein. Seit Jahrzehnten sind wir die, die Europa prägen und aktiv mitgestalten. Wir wollen ein Europa, das schützt und in großen Fragen zusammenarbeitet, uns aber auch die Freiheit gibt, Dinge selbst zu entscheiden. Und das auf Landes-, Bundes- und Gemeindeebene, vom Neusiedler bis zum Bodensee. Wir sind die, die dieses Europa weiterentwickeln und besser machen wollen.